So viel Segel, wie ihr könnt! So handy, me boy, so handy! Why can't she be so handy, oh? Handy, me boy, so handy! Oh, apple of this yard must go! Handy, me boy, so handy! Oh, apple of from down below! Handy, me boy, so handy! Growl ye may, but go ye must! Handy, me boy, so handy! And growl too much and your head they'll bust! Handy, me boy, so handy! Oh, a bully ship and a bully crew! Handy, me boy, so handy! Oh! We're the gang for the kicker through. Hey, handy, me boy, so handy. Your advance is gone, you'd see again. Handy, me boy, so handy. Bound round the horn through the hail and rain. Handy, me boy, so handy. Sing and haul and haul and sing. Hey, handy, me boy, so handy. Oh, up aloft this yard will swing. Hey, handy, me boy, so handy. Up that yard must go. Handy, me boy, so handy. For we are outward bound, ye know. Handy, me boy, so handy. A handy ship and a handy crew. Handy, me boy, so handy. A handy mate and an old man too. Hey, handy, me boy, so handy. Also Thatch hat's erwischt. Verflucht. Es waren zu viele. Ich kam nicht hin. Zum Teufel auch, er war stark, doch sein Herz war zweigeteilt. Ist schwer, das gewohnte Leben loszulassen. Nein. Ein dämlicher Alter prahlte immer damit, dass er sich sein eigenes Schiff kaufen würde. Ich hole mir einen Kaperbrief, Charlie. Dein Vater wird noch Kapitän. Er trank ihm Whisky, bevor er in See stach. Also, Kenway, ich habe über deinen Plan nachgedacht. Dieses Observatorium, von dem du faselst, weißt du, wo es ist? Wir suchen ein Sklavenschiff namens Princess. An Bord ist ein gewisser Roberts. Der kann uns hinführen. Sklavenhändler arbeiten für die Royal African Company. Bringen wir eins ihrer Schiffe auf und stellen ein paar Fragen. Wie ist der Kurs, Captain? Wir suchen Sklavenschiffe. Solche im Dienst der Royal African Company. Du willst doch jetzt wohl nicht mit Menschen handeln, oder? Nein, guter Gott. Du solltest mich besser kennen. Wir suchen nur nach Informationen. Wir müssen wissen, wo die Princess vor Anker geht. Die Princess? Ein Sklavenschiff. Ei. Blackbeard sagte, die Chancen stünden gut, dass der Weise an Bord ist. Alle außer Großbergen! Holt sie nieder, raus aus dem Wind! Haltet kräftig dagegen! Großsegel, los geht's! Captain, Lane hat gerade ein Handelsschiff versenkt. Verdammt! Kann dieses Tier sich denn nicht an Abmachungen halten?
nicht mehr weit, Captain. Versenk das Sklavenschiff nicht, Kenway. Es sind hunderte Unschuldige an Bord. Ich weiß, ich weiß. Feuer! Ja! Zum Volk, Captain! Das Sklavenschiff flieht! Dieser Narr! Bring uns ran! Feuer! Bereit zu feuern, Sir! Feuer! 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 Da ist Ihre Schwachstelle! Das war's für dich! Captain Bane. Er schießt endlich mit allem, was er hat. Versenkt es, wenn er nicht aufpasst. Geh näher ran. Feuer! Feuer! Alles setzen und scharf zum Wind ausrichten! Feuer! Die Segel einholen! Feuer! Yo, heave, ho! Heave, heave! Wir gehen rüber, such den Captain! Kommt nur her, ihr Rabauken, ihr stinkenden Kopfläuse! Kanonen und Stahl sind lauter als Stock und Spucke. Ich hab einfach die Schnauze voll. Such jetzt den Captain. Gehen rüber, such den Captain! Kommt vorher, ihr Abau! Ihr stinkenden Kopfläuse!
Kanonen und Stahl sind lauter als Stock und Spucke. Ich habe einfach die Schnauze voll. Such jetzt den Captain. Die Princess läuft alle paar Monate Kingston an. Also gut. Wir setzen Kurs. Meine Takelage hängt in Fetzen, ihr Hurensöhne. Ihr schuldet mir was. Verdammt, Fang! Oh, Charlie. Teuflischer Hund. Leg dich nicht mit mir an, Charlie. Aber ich möchte mich mit dir anlegen. Die Jungs und ich hielten einen Kriegsrat ab. Während ihr eure Zeit vergeudet, sagten sie, ich wäre ein besserer Captain als ihr hellen Hunde. Ich schneid hier ein paar neue Löcher, Verräter! Ihr verkaufe ich für Zähne in Kingston. Doch bei euch zwei Saufnasen darf ich kein Risiko eingehen. Das wirst du bereuen, Rackham. Ich bereue eh schon zu viel. Hältet sie fest! Werf sie raus! Ich krieg dich, Jack Rackham! Ich schneid dich auf, reiß dir das Gedärm aus und bespann meine Laute damit! Lass das verdammte Geheule weinen! Das hilft uns gar nicht! Sieh an, der berüchtigte Edward Kenway spricht, ja? Verrat uns, Captain, was tut in dieser misslichen Lage? Was schlägt unser Meisterhirn vor, wie wir ein Schiff ohne Segel und Ruder steuern? Halt dein Maul! Schön ruhig. Ich nehme mir die Austern, die du hortest. Du Memme! Hier gibt es genug zu essen, wenn du nur die Augen öffnen würdest. Meine Augen sind auf. Und was zum Essen habe ich auch. Nein, lauf mir nicht hinterher. Hörst du mich? Brauchst mich nicht zu suchen. Armer Irrer. Ugh.
Reichtum und Ruhm auf diese Zeit. Komm, lasst uns trinken, solang das Herz schlägt, denn es trinket sich schwer. Und wer uns die Worte zeigt, drunten bei den Toten, drunten bei den Toten, drunten, drunten. Und bei den Toten bald er verweilt. Tanz mit den Fischern und ihren Booten, Kenway! Diese Insel gehört mir! Komm nur her und ich köpf dich, Bastard! Es war deine verdammte Fantasie, die uns hierher brachte, Kenway! Verflucht soll ich sein, wenn ich auch nur noch ein einziges Mal auf dich höre! Wirst du nun mit mir reden, Bain? Oder bist du des Wahnsinns? Wahnsinn? Ja. Es ist kein Wahnsinn, wenn ein Mann ums Überleben kämpft, oder? Ich will ja nichts tun, du Kasper! Nun lass uns das klären wie Gentlemen. Ja, ich bekomme Kopfschmerzen von deinem ganzen Geschwafel. Bleib zurück und lass mich in Frieden leben. Gerne, wenn du aufhörst, mein Essen zu stehlen und das Wasser, das ich fände. Ich höre nicht auf, bis du deine Schuld mit Blut begleichst. Wegen dir haben wir nach Sklavenschiffen gesucht. Und wegen dir hat mir Jack Rackham meine Crew gestohlen. Und noch ein Stein. Bane!
Stell dich, Mann! Ich sagte, komm mir nicht nach! Gott, du hast den Verstand verloren! Ist ein fairer Tausch, dafür habe ich diese Flinten und Granaten. Hör zu, Wayne. Damit könnten wir jagen gehen. Haha, das werde ich auch. Ich treib dich raus! Nicht verstecken! Keinen kommen vor mir! Ich spreng dich in die Hölle! Deine Ammenmärchen haben uns das eingebrockt, Kenway. Verdammt soll ich sein, falls ich jemals wieder auf den Kopf falle. Mach weiter so und ich muss dich töten, Wayne. Versuch's nur. Sei mein Gast. Einer von uns zwei wird die Insel lebend verlassen, Waliser. Denn ich segle nicht in einer Welt, die mit deiner Visage gestraft ist. Sind alles, was von dir bleiben wird, Kenway!
kannst dich nicht verstecken! Noch nicht tot? Hier! Kein Entkommen vor mir! Gott, verdammter dreckiger Hund, Wayne! Ja, du Waschlappen! Du hast es nicht mal zu Ende gebracht! Verflucht noch eins! Ist das mein Lohn dafür, dass ich an die Menschen glaube? Dass ich selbst einer dreckigen Ratte wie dir ein Mindestmaß an Verstand zutraue ab und zu? Vielleicht hatte Hornigold recht. Vielleicht braucht die Welt wirklich Männer mit Ehrgeiz, damit Kerle wie du nicht immer alles vermasseln. Oder vielleicht hast du nicht die Eier, ohne Reue zu leben. Hat mir keinen Platz in der Hölle frei, Scheißkerl. Ich komme nicht so bald. Ganz allein einen Fischkutter gestohlen. Bemerkenswert, Captain. Dem Schwachkopf meine Brick wieder abzunehmen auch. Wieder einmal danke ich euch. Der Blindgänger hat nicht mal 2 Monate gebraucht, bis er zurückgekrochen kam nach Nassau. Hat gleich das Pardon angenommen. Ich musste, Leute. Dieser Rogers hat es auf mich abgesehen. Halt dein Maul, Rackham. Also, was nun? Jagst du noch deinen flüchtigen Reichtum? Ei, bald hab ich ihn. Der Heimathafen des Weisen ist Kingston und sein Schiff ist die Princess. Du musst deinen Ehrgeiz besser nutzen, Kenway. Such den Weisen mit uns. Ich ertrage dich und deine Mystiker nicht, Mary. Ich will das schöne Leben kosten. Das leichte Leben. Ein ehrlicher Mann hat kein leichtes Leben, Edward. Und sich danach zu sehnen, das schmerzt am allermeisten. Also gut, Rackham. Zurück aufs Altenteil. Hab nachgedacht, Captain. Warum errichten wir nicht ein eigenes Lagerfeuer am Strand? Den Jungs würde ein Ort zur Zerstreuung sicher gut gefallen. Was sagt ihr? Ein guter Kapitän sorgt für seine Männer, ja? Die Matrosen sind, wie sagt man, enttäuscht, dass es hier keine Frauen gibt. Ich weiß, wo wir welche finden, aber wir müssen ihnen ein Zuhause bauen. Excellent. Merci, mon ami. Mmh.
A pleasure. Vraiment.
Captain ist am Steuer. Schießen! Feuer!
Max! Feuert ihr an, Jungs? Öffnet die Hauptsegel! Segel setzen! Mehr Segel! Gebt mir mehr Segel! Feuer! Ein Wrack mehr! Nehmt die Rahen aus dem Wind! Einholen und aufgeheilen! An! Machen zur Kollision! Feuer! Ein gut platzierter Schuss! Feuer! Verdammte Fehlgriff!
Rahm- und Marssegel festzurren! Feuer! Alles ungeschützt! Schießt! Bereit zu feuern, Sir! So viel Segel, wie ihr könnt! Ober- und Mars- und Topsegelwerk! Die Segel auf! Zieht sie ran mit aller Kraft! Halbe Segel!
raus hier auf den Schlachtfeld! Da kommen sie! Großsegel setzen! Wo ist dieser Drückeberger jetzt? Einholen! Einholen! Alle locker Segel trimmen! Alle Segel einholen! Auf, Ender! Alle klar zum Bergen!
Das passt. Okay. You the come back, you weakly coward. He's in my sight. He thinks he can get away. Ugh.
Hi, noch ein Schlüsselstein. Wir segeln genau aufs Land zu! Werf die Top- und Rahmsegel!
Dass ich mal hier lande. Als kleiner Junge bin ich raus aus Dublin, um meine Familie zu stärken.